Hallo, hier ist User Paul mit dem Thema GIMP, moderne und schicke Splash Screens. Kleiner Tipp für alle, die oft und gerne Bilder und Grafiken mit GIMP bearbeiten, aber den wirklich etwas arg altbacken Splash Screen nicht mehr sehen möchten. Der Splash Screen ist die Grafik oder das Fenster, das kurz nach dem Start beim Laden zu sehen ist. Auf Reddit hat sich User Not-A-Real-Penguin die Mühe gemacht, hübsche und zu GIMP passende gemeinfreie Bilder bei Pixabay herauszusuchen und diese als Splash Screen für das Programm aufzuarbeiten. Das Ergebnis seht ihr direkt auf imgur.com. Wer die Bilder selber als Splash Screen nutzen möchte, der muss das Album von imgur als ZIP-Datei herunterladen und anschließend nach home-verzeichnis.gimp-2.8 Splashes entpacken. Gibt es das Unterverzeichnis im GIMP-Konfigurationsordner noch nicht, dann legt das Verzeichnis einfach an. GIMP sucht sich dann beim Starten per Zufallsgenerator eines der Bilder aus diesem Ordner heraus. Selbstverständlich können auch eigene Grafiken erstellt und genutzt werden. Weitere Grafiken findet man im Internet, zum Beispiel auf der Seite gnom-look.org. Sucht man da nach GIMP Splash, gibt es einige Treffer. Und ganz zum Schluss noch ein kleiner Hinweis. GIMP verfügt über die Option "-s", beziehungsweise "--no-splash". Mit dieser Option wird kein Startfenster, also kein Splash-Screen angezeigt. Das war unser Powerful Home Screencast. Ciao und viel Glück!